Hallo liebe Kinder, herzlich willkommen wieder mal aus unserer Baumhausschule, heute ausnahmsweise vom Lagerfeuer. Das lädt ja besonders dazu ein, dass man auch mal eine Geschichte vorliest und das wollen wir heute machen. Und da lese ich euch heute vor den kleinen Drachen Kokosnuss. Vielleicht könnt ihr das gerade so sehen. Und das ist die Geschichte, der kleine Drache Kokosnuss reist um die Welt. Da lese ich euch heute das erste Kapitel vor und da starte ich mal. Das erste Kapitel heißt Mathildas Flaschenpost. Der kleine Feuerdrache Kokosnuss macht sich große Sorgen. Mathilda das Stachelschwein und Oskar der Fressdrache sind seit Tagen verschwunden. Die beiden machen bestimmt nur einen Ausflug, sagt Opa Jürgen. Es sind doch Schulferien. Aber wir sollten uns beim Lagerfeuer treffen. Mathilda und Oskar sind meine besten Freunde. Die haben mich noch nie im Stich gelassen. Hast du denn mal die Fressdrachen und die Stachelschweine gefragt? Fragt Oma Aurelia. Da war ich schon längst, antwortet Kokosnuss. Oskars Eltern sind auf der Drachenversammlung und Mathildas Eltern sagen, dass Mathilda oft ein paar Tage fort ist. Siehst du, sagt Opa Jürgen, die tauchen bestimmt bald wieder auf. Kokosnuss aber kann die halbe Nacht nicht schlafen. Mit Oskar und Mathilda muss etwas passiert sein. Die beiden würden doch nicht weggehen, ohne ihm Bescheid zu sagen. Am nächsten Morgen fliegt Kokosnuss zu der kleinen Feuerdrachin Lulu. Hallo Lulu! Mathilda und Oskar sind verschwunden. Hilfst du mir beim Suchen? Verschwunden? Fragt Lulu ungläubig. Ja, die beiden sind weg. Fujikato, seit Tagen nicht mehr gesehen. Lulu breitet ihre Flügel aus und sagt, die werden wir schon finden. Doch dann lässt sie die Flügel wieder sinken. Wo sollen wir denn anfangen zu suchen? Darüber hat Kokos noch nicht nachgedacht. Gute Frage, murmelt er. Die Dracheninsel ist ja nicht gerade klein. Ich habe eine Idee, sagt Lulu. Wo hast du Mathilda und Oskar zuletzt gesehen? Das war in der Piratenbucht, antwortet Kokosnuss. Wir haben dort eine Hütte gebaut. Aber da habe ich schon nachgeschaut. 4 Augen sehen mehr als 2, erwidert Lulu. Vielleicht finden wir ja Spuren. So machen sich die beiden Drachenkinder auf den Weg in die Piratenbucht. Sie fliegen über die 7 Sümpfe hinweg und landen auf dem Strand neben der kleinen Hütte, die Kokosnuss, Mathilda und Oskar aus alten Schiffsplanken gebaut haben. Sie stellen die ganze Hütte auf den Kopf, schauen hinter Büsche und Felsen und suchen den Strand von vorne bis hinten ab. Doch sie finden keine einzige Spur. Gerade wollen die beiden Drachenkinder zurückfliegen, da stutzt Lulu und zeigt auf eine Stelle im Sand. Dort, sagt Lulu, das sind doch Schleifspuren. Tatsächlich. Sie folgen der breiten Schleifspur zwischen den Felsen hindurch bis hinüber in die kleine Nachbarbucht. Die Spur endet am Wasser, murmelt Kokosnuss. Dort treibt doch etwas im Meer, ruft Lulu. Sie zeigt auf ein grünes Ding, das von den Wellen hin und her geschaukelt wird. Eine Flaschenpost, sagt Kokosnuss. Der kleine Drache fischt die Flasche aus dem Wasser, zieht den Korken ab und schüttelt ein zusammengerolltes Blatt Papier heraus. Eine Nachricht von Mathilda. Kokosnuss hat Mathildas Schrift sofort erkannt. Brief Nummer 1. Ich hole den mal raus. Und Mathilda schreibt, Hilferuf an alle. Ein Murk hat den Fressdrachenjungen Oskar gefangen und auf ein großes Schiff verschleppt. Ich bin heimlich mit an Bord gegangen. Bitte helft mir, Oskar zu befreien. Das Schiff segelt in Richtung Sonnenuntergang, also nach Westen. Keine Zeit zu verlieren. Mathilda, das Stachelschwein von der Dracheninsel. Ach du dickes Ei, murmelt Lulu. Ein Murk, der arme Oskar. Kokosnuss schaut auf das Meer hinaus. Mehrere Male hat schon ein Murk versucht, einen Fressdrachen zu fangen. Es gibt nur noch sehr wenige Fressdrachen. Einst lebten sie überall auf der Welt, doch weil sie wild sind und gefährlich und weil ihre spitzen Rückenzähne sehr wertvoll sind, wurden sie von den Murks beinahe ausgerottet.
Murks sind zwar viel kleiner als ausgewachsene Drachen, aber sie sind sehr gefährlich, denn in ihren Krallen steckt ein Gift, das sogar den größten Drachen betäuben kann. Kokosnuss blickt Lulu entschlossen an. Ich muss sofort hinterher. Du willst einen Murk verfolgen? Lulu ist fassungslos. Ich lasse doch Oskar nicht im Stich, erwidert Kokosnuss. Lass uns lieber einen Erwachsenen holen, schlägt Lulu vor. Die sind doch alle auf der Drachenversammlung am großen See, entgegnet Kokosnuss. Die zu holen würde viel zu lange dauern. Und unsere Großeltern können nicht mehr fliegen. Lulu holt tief Luft. Okay, aber allein ist das viel zu gefährlich. Ich komme mit. Schnell fliegen die beiden zurück zu den Drachenhöhlen. Sie packen ihre Reisekoffer und hinterlassen eine Nachricht. Wir sind in einer wichtigen Mission für ein paar Tage verreist. Macht euch keine Sorgen. Wir sind bald wieder da. Drachengruß, Lulu und Kokosnuss. Ja, liebe Kinder, das war die Geschichte von heute Abend. Und ich habe die nicht ganz alleine hier angehört, denn hier an der Seite, den könnt ihr nicht sehen, da liegt nämlich Jari. Und vielleicht will er auch noch mal ins Bild kommen. Jari, komm mal her. Na, komm her. Guck mal, willst du den Kindern noch mal guten Abend sagen? Guck mal, da kannst du gucken. Na, Jari, und? Das war eine schöne Geschichte, ne? Morgen geht's weiter und da lese ich dann den zweiten Teil vor. Vielleicht kommt vorher noch ein anderes Video, aber da lassen wir das erstmal so und bis morgen. Tschüss.